Donnerwetter! Ein Prachtschlitten auf einer Lichtbahn. Oh nein, da macht man was mit. Ruff. Schlitten durch die Luft. Au Backe! Das war doch nicht etwa die Schneekönigin? Und ich habe nicht einmal guten Tag gesagt. Da haben wir die Bescherung. Die Schneekönigin hat meine frechen Reden gehört und kommt zurück auf Weiher. Schlitten fährt mein Schlitten, bin durch den Wald geritten. Ja, den Hut kenne ich doch. Der gehört doch Moppy. Ist Moppy etwa was Schlimmes zugestoßen? Ja, hier sind ja auch seine Tapsen. Moppy, bist du hier irgendwo? Ehe mich die Schneekönigin erwischt, mache ich mich lieber aus dem Staube. Moppy! Och, doch erwischt. Entschuldige, liebe Schneekönigin, meine respektlose Rede. Dorchen, wo kommst du denn plötzlich her? War da nicht eben noch jemand hier? Nur dein Hut. Ach, also, Dorchen, glaubst du an die Schneekönigin? Na ja. Manchmal du, denke du, ich... Du, vorhin ist nämlich die Schneekönigin hier vorbeigesaust, in einem Schlitten, höchstpersönlich. Das hat mir die Beine weggehauen. Moppilein, ist dir nicht gut? Komm, setz dich auf meinen Schlitten. Ich ziehe dich nach Hause. Och, Moppi, bist du aber schwer. Och. Knack, Pitti, wo hast du denn Moppy gelassen? Ach, dieser Märchen-Philipp, der wartet auf die Schneekönigin. Da kann er bis Ostern warten. Oh. Stellt euch vor, ich habe Moppy mitten im Wald gefunden. Ihm ist schlecht geworden. Ja, weil mir die Schneekönigin leibhaftig um die Ohren gesaust ist. Zweimal. Ja, wie soll ein armer, verlassener Hund mitten im einsamen Winterwald das aushalten? Das kommt davon, wenn man an Märchen glaubt. Deine Schneekönigin ist bloß eine glatte Einbildung. Das ist doch nicht etwa der Schlitten der Schneekönigin. Moppy, der will dich nach Hause bringen. Der Schlitten nickt wieder. Na, dann werden wir mal in diese prächtige Einbildung einsteigen. Ruff. Soll ich auch mitfahren? Pitti, hast du da etwa wieder deine Hand im Spiele? Nö, diesmal nicht. Ehrenwort. Ach, das kann sich Pitti auch nicht erklären. Da verkriecht er sich lieber in seinen Schlafpantoffel. Gute Nacht. Naja. Im Märchenland kann so manches passieren. Schlaft schön. Nack, nack.